Ja, denn wo sind steh bliebe, glaube. Genau, ja. Und ja, noch ein bisschen sagen, es tut mir sehr, sehr, sehr leid, dass mein letztes Let's Play kein Ton gegeben. Mann, ich reg mich so auf. Ich war nicht gewusst, wieso ich meine, es ist nicht eingestellt gewesen. Und ich schalte kurz aus, ich brauche ja nicht mehr. Ja, ich bin mir schnell noch gestorben. Ja, genau, da haben wir jetzt ein Redstone haben wir füllen. Und dann habe ich auch Schluss gemacht. Es könnte wieder ein bisschen lecken, das tut mir leid, aber ich hoffe, es einigermaßen in Ordnung geht. Ja, ich glaube, wir brauchen noch ein bisschen mehr Redstone. Gehen wir auch suchen, finden wir sehr dringend. Ach, dummes Tier, Mann. So, danke. Ja, da müssen wir dann noch Kolben machen. Ich würde sagen, machen wir auch noch. Eisen haben wir, glaube ich. Und dann machen wir doch das gerade. Oh, es ist auch Nacht. Ja, perfekt. Können wir gerade schlafen. Gehen wir rein. Und dann Quatsch, Entschuldigung, dann weg. Auf Eisen haben wir noch stellen, weil ich brauche es eben für andere Welten und dann ein bisschen cheaten dort und so. Ja, okay, dann gehen wir noch schlafen, wenn wir können. Ja, können wir. Musik sehen wir auch hören. So. Ah, ein bisschen lauter vielleicht. So. So, dalle. Ah, komm, geh runter, du Missgeburt. Ah, genau, Eis habe ich wieder so. Haben wir? Ja, okay, nicht viele. Scheiß wenig, kann man sagen. Ah, Redstone brauchen wir auch, genau, ja, genau. So, das sollte ich aber, glaube ich, lange. Oh nein, das lange nicht. Doch, es langt, glaube ich, genau. Machen wir noch 5. 5 sollten also schon gehen. Redstone haben wir genug, aber. So, und dann oben noch Bretter. Ah, die nehmen wir die. Ja, ich meine, ich hab's voll richtig, das ist. Sorry. Nicht denken, sorry, Mann. Ja, Mann. So. Was jetzt so für Tiere, Mann? Geparden! Geparden. So, dumme Sacke mit Kälte. Oh, so mies gewesen. Hinterlistig, sagen wir dem. Hinterlistig. Ja, sorry. Ah, nein, nein, nein. Der habe ich wieder kaputt, ne? Ach, man. Nein, ich glaube, wir brauchen mehr als 5. Egal. Geht ja auch rein. Das stimmt so. Ja, genau, perfekt. Oh, genau einer nochmal. Einer, Mann. Das regt mich jetzt auf. Essen können wir auch grad. Wow, 4 Fleisch hätten wir gegeben. Hier kommen sie nicht rein. Egal. Genau. Sama, da haben wir auch noch mehr. Ja, gut, dann haben wir auch genug. Ja, dann. Ja, mehr haben wir nicht. Machen wir kurz um den letzten. Dann haben wir das auch fertig gemacht. Ach, guck, ein Hörnli, was soll das sein? Soll das. Danke für die Blumen. So, dann machen wir kurz fertig. Also ja, bis also Kolben. Dann müssen wir noch Redstone-Verbindung machen und alles. Ja, aber das, wir brauchen mehr Sand. Ich glaub, geh mal auf Sand ein bisschen. Dann wir ein bisschen Sand suchen. Hey, komm, Katzi. Du kriegst die Vögel nicht mehr. Hey. Komm, kill mir ein paar da. Oh, Scheiße. Boah, geht ab, ja, mehr, merci, Mann. What? Yeah, Mann. Oh, du dummes Tier, Mann. Oh, Katzi. Oh, Gott, Mann, ich hab so einen Wumms drauf, Mann. Ich schlemm mich so abartig. Ja, die Vögel bringen mir nichts. Also ich glaube... Ja, super, wir haben noch kein Ding. He. Wir haben kein Sand in der Nähe. Dann nehmen wir, glaube ich, Kies. Haben wir Kies? Ich hoffe es schon, ja. Geile Musik wieder. Ja, gehen wir kurz. Dem Fuchs mal auch nichts, dem Hase auch nichts. Nein, ich bin nett heute. Ich bin sehr nett, sehr, sehr nett. Außer dass ich die gatte Katze umgebracht habe. Aber das, ja, tut mir sehr leid. Oh, dort unten könnte etwas sein, aber es ist verdammt heikel, Mann. Ich dürfte nur Spitzhacke dabei haben. Und ich glaube, Dort müssen wir auch mal gehen. Wow, ja, das ist jetzt genug. Ah, da sind wir aber. Lalalala. Gehen wir mal da über. Ja, da sind wir noch nie gewesen. Dort ist Sand. Hä? Das kapiere ich jetzt nicht. Ja, was? Ist gar nicht alles in Biosphäre. Biosphäre. Im Bioptom. Das ist ein Fail, Mann. Ja, echte. Enttäuschend, enttäuschend. Dort jetzt Redstone. Sehr gut. Und da jetzt Eisen noch. Danke, danke, lieber Gott. Aufpassen, vielleicht geht das Loch durch ab. Ein bisschen daneben, aber ja, lieber habe ich aufgepasst, als ich alles verliere. Ich bin lieber vorsichtig. Ja, dort ist es perfekt, Mann. Schiebe Baum an. Cool ist, wenn man da kriegen würde, wenn man genug schieben in der Zeit. Ja, huere viel, Mann. Ist das nur ein Redstone gewesen? Hä? So nicht Kacker. Warte, jetzt bin ich ein bisschen brutal, Mann. Oh mein Gott, oh mein Gott. Fühl mich nicht wohl, Mann. Es gibt so schön so zum Entdecken. Vielleicht da schön Wasser da. Das ist ein bisschen gefährlich, ja. Und jetzt da Tiere drin, ich glaube schon. Also mehr als genug. What the hell? Ja, aber da können wir nicht heil raus. Nein, da können wir glaub gar nicht heil raus. Weniger als heil. Mega weniger heil. Oh. AFK Piranha. Oh, schöne Musik. Da habe ich es noch nie entdeckt. Achtung, Achtung. Oh, so ein Glück, Mann. Was ist dort drin? Ja, wir gehen wieder zurück. Ja, wir gehen wieder zurück. Den muss ich mal lernen, den muss ich wirklich mal lernen. Auf dem sind wir ja. Meinen Sie jetzt noch? Ah, auf dem sind wir ja. Ja, voll. Ah, auf dem sind wir ja. Hey, wo war jetzt das Ding da gewesen? Oh. Hä? So ein Fail, Mann. Ja, cool, laufen wir ein bisschen und dann will ich da aber nicht. Nein. Mann, nein, nein, Mann. Ich hab Bock zum da oben laufen. Aber wenn ich schon dran bin, dann bringt keinen Bock. Komm, Herr Hase, bitte noch killen da. Ah, ist schwer. Ja, nichts kriegen ist auch natürlich cool. Da ist doch ein Hase, nein, ein Vogel. Nein, Dings hier, ein Huhn. Ein Huhnchen. Ja, das mehr. Ja, das mehr als genug, was wir brauchen. Schweigerei, wir brauchen. Danke. Entschuldigung, alle Katzenliebhaber. Ich habe auch eine Katze. Ich liebe sie auch. Ja, aber ich weiß auch nicht. Wow, Pferd geben wir dir. So cool. Entschuldigung, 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 Pferd, Entschuldigung. Ich kann auch Pferde, war cool. Wohl, kann man brauchen. Wow! Matt, muss sehr nicht wählen. Danke. Dafür kriege ich jetzt das Fischli. Ja! Sorry, Mann. Ja, da hätte sie ja, Mann. So cool. Ich hab das langt. Perfekt. Aha. Wie viel haben wir? Ja, das gehen wir haben. Wir haben volles Inventar. Dann gehen wir lieber. Da über, ja. Das Schwert gezückt, man weiß ja nie, was auf sich lauert. Ich hoffe nichts Schlimmes. Außer Krieg. Wow, wieso greift sie mir jetzt an, Mann? Ich hab nichts gemacht. Hä? Ja, ich weiß schon, dass ich nicht easy spielen, aber ich hab es nicht. Ah, da sehen wir auch. Ey, Mann, jetzt bin ich gerade ein bisschen enttäuscht, Mann. Ich denke, das ist kein Fehler. Ein bisschen enttäuscht bin ich. Ja, sehr, sehr bin ich enttäuscht. Nein, nicht so schlimm. Ja, schon ein bisschen, aber nicht mega mehr. Wow, ist das für ein Baum nicht rausgekommen? What the hell? Meine Güte, Mann. Das ist ein huere Tönderbaum. Hey, was soll da? Boah, ja, ist halt so. Da, dann nehmen wir grad die. Da können wir auch brennen, das Eisen. Da drauf. Dann sehen wir noch, ich glaube, wenn da mittig, warte. Hey, komm mal, Kessel. Eisen auch dabei gehabt, bin ich blöd. Ich bin ein bisschen gefährlich. Boah, Kohle. Ah ja, genau, wir haben so viel Kohle gefunden. Habe ich fast vergessen. Komm mal kurz in den Ofen, wir brauchen so viel Sachen. Das Inventar voll. Nice, ne. Dann wir das Fleisch da brotteln. Brauchen wir nicht, brauchen wir nicht. Ah, das brauchen wir vielleicht. Ah, nicht da. Den brauchen wir. Brauchen wir auch nicht. Brauchen wir auch nicht. Ja, der wär's. Oh, Mann, ich bin nicht blöd. Ah, aber das brauche ich auch nicht. Hier wieder schwarze. Ganz schön, ganz schön. Für eine Nacht. Sehr, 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 sehr schön. Und ja. Das nächste Mal gehen wir dann auf Dings-Suche. Auf Redstone-Suche. Müssen wir auch haben. Und ja, machen wir noch kurz so reinschmeißen. Was wollen wir? Ah ja, der Fisch da.